Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Es gibt sehr, sehr gute, sehr geile, ziemlich heftige Updates, die, glaube ich, vielen von euch gefallen werden. Ich denke mal, einige von euch haben es schon gesehen gehabt. Und wir werden jetzt nochmal alles im Video hier durchgehen, alle Patch-Notes durchgehen, die jetzt neu sind, damit ihr auch nichts verpasst, was jetzt alles neu ins Game hinzugekommen ist. Falls ihr in Zukunft dahin auch weiterhin informiert sein wollt, dann lasst doch sehr gerne ein kostenloses Abo auf dem Kanal da. Ich hatte übrigens auch gestern das Video mit Thorsten aufgenommen gehabt. Das haben wir vor diesen Patch-Notes hier aufgenommen. Das heißt, 2 Sachen von den angesprochenen Sachen hatten wir dort auch schon erwähnt gehabt. Deswegen, das Video wird dann so, denke ich mal, am Freitag wahrscheinlich erscheinen. Da könnt ihr euch auch schon sehr drauf freuen. Und genau, ansonsten hatte ich so circa roundabout, ich glaube so 25 bis 30 Fragen Thorsten fragen können. Und das Video geht 1,5 Stunden. Und ja, da könnt ihr sehr gerne vorbeischauen, wenn ihr da denn Bock drauf habt. Und genau, wir fangen mal direkt an. Und zwar zeige ich euch die allererste, oder ich sag mal das heftigste, was man eigentlich so in diesem neuen Patch bekommen hat. Und zwar ist das die Kompaktansicht. Viele haben sich ja über diese Übersicht beschwert. Ein paar kleine Neuerungen sehen wir, zum Beispiel die Icons von Shakes and Fidget hier so. Ne? Aber die heftigste Änderung ist, denke ich mal, die Kompaktansicht, und da kann sich eigentlich niemand drüber beschweren, dass es jetzt noch irgendwelche Komplikationen gibt, dass das irgendwie zu unübersichtlich ist oder man zu langsam irgendwo hingelangt. Ja, ich zeige euch das mal. Ich mache mal ganz kurz dafür meine Webcam weg. Und zwar geht ihr dann hier dafür auf die Einstellungen. Ja, dann könnt ihr hier oben auf Anzeige gehen und dann könnt ihr einmal wo war das? Alle Menü-Icons anzeigen. Hier, das macht ihr, dann müsst ihr kurz das Game neu starten und dann sieht das Ganze bei euch nämlich so aus, links an der Seite. Und hier habt ihr tatsächlich alle Sachen in einem Überblick und könnt von direkt überall dort auch hingelangen, wenn ihr das wollt. Ja, dann seht ihr vielleicht auch schon links an der Seite, die Timer sind wieder zurückgekehrt. Das hatten wir zum Beispiel gestern auch nochmal ganz kurz angesprochen gehabt, aber das wurde ja eh schon angekündigt. Ja, und das könnt ihr hier tatsächlich auch in der Menüeinstellung ändern. Guckt mal links an der Seite. Zack, ihr könnt hier zwischen den Balken und den Timern wieder hin und her switchen. Und ich bin selbst noch am Überlegen. Ich glaube, ich werde mich, denke ich mal, an diese Ansicht gewöhnen. Ja, ich denke mal, das ist somit eigentlich das Einfachste, was man so machen kann, weil wenn man so einmal die Icons alle inne hat, dann ist das echt schon sehr genial, muss ich sagen. Das ist schon ziemlich cool, also wirklich. So, dann gibt es hier natürlich auch neue Patch-Notes. Da gehen wir jetzt mal ganz kurz durch. Kompaktansicht. Ja, haben wir jetzt hier gerade schon beredet, brauchen wir nicht weiter drauf eingehen. Timer. Es können Optional-Timer anstelle der Fortschrittsbalken eingefügt werden. Auch sehr geil. Die Grafiken der Menü-Icons wurden angepasst. Genau, für bessere Lesbarkeit. Die Fortschrittsbalken werden nun am unteren Rand eines Icons angezeigt. Die Anordnung der Schaltflächen wurde neu organisiert, um auf allen Plattformen einheitlich zu sein. Und die wichtigste Schaltfläche befindet sich nun ganz rechts, um für alle Spieler am leichtesten zugänglich zu sein. Also es wurde hier auch einiges am Gameflow wieder so ein bisschen gearbeitet, damit man einfach sich ein besseres Muscle Memory bzw. weniger Klicks aufbauen kann. Ein Kampf auf einem Spieler kann nun wieder mit der Enter-Taste wiederholt werden, was auch sehr nice ist, war ja vorher so gewesen. Wenn wir in die Ehrenhalle gegangen sind und haben hier jetzt wollten irgendjemanden angreifen. So, ne? Wir greifen mal jemanden ohne Gilde, der gute Trainee. Ja, dann konnten wir den Spieler angreifen, zack, und mussten dann wieder erst hier draufklicken, ja, und dann angreifen. Jetzt habt ihr gesehen, wenn ich jetzt nochmal Enter drücke, ich drücke Enter, und wir kommen direkt zum Kampf hin. Das sorgt halt einfach dafür, gerade zum Serverstart sehr genial, dass wir hier die Leute halt schneller angreifen können. So,
Das ist sehr cool. Das hatte ich tatsächlich mir auch zurückgewünscht und das kam jetzt auch. Der Angriffsbutton von fremden Charakter zeigt nun einen Timer an. Schmied kann ein Gegenstand aufgrund fehlender Ressourcen nicht verbessert werden, zeigt der Tooltip nun die Kosten für das nächste Upgrade an. Expedition, wenn kein Reittier aktiv ist, wird die entsprechende Warnung nun prominenter angezeigt. Ja, ist mir tatsächlich auch schon einmal passiert, dass ich nicht gecheckt habe, dass ich auf Expedition bin. Und dann, ja, dann hatte man den Salat auf jeden Fall, sag ich mal so. Ne? Dann hat man halt die Expedition ohne gemacht. Ne? Wir sind hier jetzt auch gerade im Inventar, das wurde auch schon angesprochen gehabt. Jetzt, wo wir gerade da sind, lesen wir, denke ich mal, auch gleich in den Patch Notes nochmal. Und zwar der Rucksack wurde ein bisschen unterteilt optisch, damit man ja, den besser einkategorisieren kann. Hier sind jetzt halt so kleine Dings zwischen, also so kleine halt, ne? Trennbalken, sag ich mal, damit man hier vielleicht ein bisschen mehr Ordnung in Zukunft reinbringen kann, finde ich auch sehr, sehr geil. Genau, ja, steht hier sogar, war sogar der nächste Punkt tatsächlich gewesen. Läden. Die Grafiken der Läden wurden optimiert, um die dortigen Charaktere prominenter darzustellen. Das gucken wir uns auch gleich mal an. Einmal der Zauberladen hier bei Fidget. Und da muss man sich jetzt erstmal wieder ein bisschen dran gewöhnen. Ja, ich habe hier übrigens in den Optionen, das kann man auch einstellen, dass der Rucksack automatisch immer ausgeklappt ist. Das kann man machen, ja, wenn man, glaube ich, Einstellungen und irgendwo Rucksack initial geöffnet. Hier, dann ist der immer automatisch geöffnet, wenn ihr dann irgendwo reinkommt. Fand ich persönlich für mich besser. Müsst ihr aber nicht machen, wenn ihr das nicht wollt. Spart halt aber auch wieder einen Klick, sag ich mal. Ne? Ja, die Anordnung ist für mich persönlich auch wieder komplett ungewohnt. Ich fand es ein bisschen komisch, dass der auf einmal so hochkant ist, der Shop. Also ist komplett komisch. Also wirklich, bin ich ehrlich, das ist komplett weird irgendwie, weil wir kennen es halt, ja, schon seit eh und je so eigentlich. Es wurde wahrscheinlich so gemacht, dass halt mehr von der Fläche des Shops halt zu sehen ist. Und ja, wurde ja auch schon gesagt, dass die Charaktere hier ein bisschen besser im Bilde sind tatsächlich. Ja, und wir haben jetzt hier sehr viel Freiraum. Das gleiche auch im Waffenladen. Ja, hier sieht es genauso aus. Hier haben wir jetzt halt viel, was wir vom Shop tatsächlich sehen können. Ein paar neue kleine Sachen wurden hier, denke ich, auch hinzugefügt. Ja, das übrigens... Den checke ich eigentlich jetzt gerade nur, weil es in Backpack Battles auch die Waffe gibt. Und zwar das Excalibur. Ja, ich weiß nicht, ob ihr das checkt vielleicht, weil hier ist ein Ei drinne und das ist ein Egg. Und das Excalibur ist ein Schwert und deswegen Excalibur. Wir machen weiter, ja. Wir halten uns hier gar nicht mit den Kleinigkeiten auf. Die Stadtwache. Nach Abschließen oder Abbrechen der Stadtwache verbleibt man nun in der Stadtwachenansicht, wurde sich auch oft gewünscht. Charakteransicht. Der Attribute-Tab wurde angepasst, sodass man nicht mehr scrollen muss, um alle Informationen sehen zu können. Das ist auch sehr geil, ja, ist jetzt alles ein bisschen kompakter. Einen kleinen Punkt haben wir auch schon angesprochen gehabt, gestern mit Thorsten im Video, kann ich ja schon mal spoilern, und zwar, dass die Reittiere und die Tränke wichtiger sind als jetzt zum Beispiel hier die Verbesserung oder Runen und dass quasi das Reittier mit den Tränken zusammen nach vorne gepackt wird, dass das alles übersichtlicher ist und auch prominenter im Sichtfeld ist, sodass man quasi sieht, okay, auf einen Blick, ich habe noch so lange meinen Reittier, ich habe noch so lange meine Tränke. Ja, das ist wichtiger als hier diese Attribute hier und das wird in Zukunft dann auch noch nach vorne gepackt. Das kann ich euch schon mal so kommunizieren, werdet ihr dann aber auch am Freitag nochmal genauer von Thorsten hören. Genau, wo waren wir jetzt gewesen? Die Hintergrundfarbe der Begleiter entspricht nun ihren Klassen und die Fähnchen behalten auch im ausgeklappten Status ihre Farbe. Das seht ihr hier oben. Ja, jetzt haben wir hier die Hintergründe und die damit jeweiligen Attributsfarben der jeweiligen Klasse. Marquardt grün, Kunigunde gelb, Bertram blau für Stärke halt
Und hatte ich auch angesprochen gehabt, und zwar die Schriftfarben tatsächlich von Runen und Attributen. Ja, werdet ihr dann auch am Freitag sehen, dass wir hier vielleicht auch ein paar farbige Sachen wieder zurückbekommen. Genau. Charakter und Guildname werden wieder zentriert angezeigt. War vorher so gewesen, dass das hier ein bisschen weiter links war, falls euch das aufgefallen ist. Stadt. Der Gauker-Goblin ist nun wieder in der Stadt sichtbar. Ja, der steht jetzt vor seiner kleinen Bude. Und zwar hier unten. Ja, damit das vielleicht auch ein bisschen wieder... ja, das sind so Kleinigkeiten halt, ne? Der Klickbereich des Portals wurde an die Größe der Grafik angepasst. Steht ein Event an, wird der Countdown durch eine angepasste Grafik nun direkt an diese angezeigt und schwebt nicht mehr in der Luft. Huch. Genau. Wenn der halt da ist, ich glaube, der ist dann hier so im Boden irgendwie zentriert, also sieht auf jeden Fall besser aus. Gauker Goblin, der Event-Tab blinkt nun nicht mehr, wenn Eventaufgaben aktiv sind. Gilde, die Farbe für die Pfeile, die anzeigen, ob sich eine Gilde im Ranking über oder unter einer Gilde befindet, wurde getauscht, um für mehr Klarheit zu sorgen. Und dann halt viele behobene Fehler. Ja, da könnt ihr euch auch sehr gerne nochmal durchlesen, wenn ihr das wollt. Könnt ihr das Video sehr gerne anhalten. Da sind auch sehr viele nützliche Dinge auf jeden Fall mit dabei. Wollen wir jetzt aber nicht nochmal alles hier auf exakt genaueste eingehen. Ansonsten wird das hier natürlich auch ein sehr langes Video, weil sehr viele Fehler auch behoben worden sind. Und genau, ja, das war jetzt erstmal so, das war jetzt das von letzter Woche hier schon. Und das ist das jetzt von dieser Woche und hier geht es halt Woche für Woche weiter. Also ich finde halt, der Fortschritt ist enorm, muss ich wirklich so sagen. Gerade hier auch mit dieser zentrierten Ansicht, das ist ein Gamechanger hoch 10, muss man mal so wirklich sagen. Und sorgt halt wirklich für ein absolut geiles Spielgefühl, weil halt wirklich alles in einer Übersicht da ist und direkt erreichbar ist und man nichts mehr ausklappen muss und sich enorm viele Klicks spart und im Endeffekt durch diese Ansicht eigentlich sogar mehr Klicks spart als in der alten UI. Man spart sich jetzt mehr Klicks als in der alten UI. Man braucht nicht mehr extra auf Festung gehen und dann auf Unterwelt und hast du nicht gesehen und da, man hat hier alles direkt so direkt im Fenster. Also ist schon sehr geil. Das ist schon cool. Also mir gefällt es sehr. Ne? Also schreibt mir mal sehr gerne eure Meinung dazu in die Kommentare. Würde mich echt interessieren. Ja, also ich finde, das kann man halt einfach nur gut reden. Also es gibt jetzt nichts, was du da jetzt halt dran was man da jetzt dran aussetzen könnte, so. Ne? Und es wird halt eben jetzt Woche für Woche weiterhin so dran gearbeitet, dass halt eben noch mehr Fehler behoben werden, die noch da sein sollten, noch mehr Quality of Life, Dinge hier ins Spiel hinzukommen. Also ich glaube halt wirklich fest daran, dass das Game, so wie es jetzt halt weiter optimiert wird, ein deutlich besseres Stadium erreicht als das, was es davor gewesen ist. Man muss aber dem Ganzen halt ein bisschen Zeit geben und nicht gleich mit Mistgabeln und Fackeln nach dem ersten Tag irgendwie das Game komplett in Grund und Boden und hau ab und haust ab und ist schade für die Leute, finde ich wirklich, die halt gesagt haben, okay, ich höre jetzt auf, weil das Game wird halt wirklich enorm krass dran gearbeitet, das wirklich so benutzerfreundlich wie möglich zu machen so. Und wie gesagt, Thorsten wird euch da am Freitag mehr dann zu im Video erzählen, als ich das jetzt kann. Deswegen halte ich einfach meinen Mund. Ich habe euch das Wichtigste gezeigt und werde mich jetzt auch verabschieden. Für das heutige Video war es das soweit. Ich wünsche euch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Viel Spaß mit dem neuen Update. Haut rein und bis zum nächsten Mal.